aufstehen, raussehen, die Stöpsel rausdrehen, humpeln Tasten niemals rasten, nach der Brille auf dem Nachttisch suchen, lautstark fluchen über die Sonne, das grelle Licht des müden Tages. Wenn du etwas wissen willst, sagte mein Vater, erfrag es, denn dir wird hier nichts geschenkt. Duschen, rein in die Klamotten, der Mantel aufgehängt wie die Hoffnung vergangener Tage, in denen man noch geträumt. Müsli runtergeschlungen, die Küche aufgeräumt, dann zum Bahnhof, ein Kaffee, schmeckt abscheulich. Setze mich, wie die alten Herren neulich, auf weiße Plastikstühle, wo geht es zum Bahnsteig? Zugausfall, wir entschuldigen den Bahnsteig. Dann halt in den Bus setzen, höre sie nur Stuss schwätzen, diese sorglose Jugend sich am Smalltalk erlabend, deren Köpfe schon so voll sind wie die Gläser am Abend. Stopp gedrückt. Der Bus hält an, im echten Leben geht das nicht, durch den Regen sprintend, um 8 beginnt die Schicht. Keuchend stehe ich vor dem Eingang wie vor einem Altar und mein Chef begrüßt mich. Auch schon da? Und ich atme ein und ich atme aus und ich gehe rein und renne raus und ich fühle den kalten Winter meiner Stirn, unter der meine Schläfen stetig pulsieren im Takte meines Businessplans, bin das Getriebe dieses Wissenswahns. Der Tag ist nur ein winziger Augenblick. Der Mensch von heute selbst beim Staubsaugen schick und das Büro ist nur ein Spiegelbild der kranken Mutter Erde. Sie scheut zurück wie vom Elektrozaun die Pferde. Und eigentlich will ich nicht. Und eigentlich kann ich nicht. Und weinerlich meine ich, einheitlich tanze ich auf einem riesigen Ball, geschmückt mit Zahnrädern, die sich drehen, immer weiter, ein ernstzunehmender Fall. Und endlos Leiter der Karriere, weil immer jemand besser ist. Und weil man es irgendwann vermisst, diesen ganzen Druck, doch ohne Druck kann der Mensch nicht leben. Und so will er sich doch nur machen. Oben, über allem schweben, den Tellerwäschern, die die Millionäre bedienen, die neue Elite auf stählernen Schienen, ihre Karriere, dessen Anker ist mit ihnen verinnerlicht. Doch eigentlich hoffen sie nur innerlich auf ein Erinnern mich, ein Schimmerlicht, eine Immersicht, die für immer nicht, und den Drang nach Rang und Klang, großen Gesang der Maschinen, der sich hält und es dreht, und es dreht und es singet die Welt. Und ich atme ein und ich atme aus, und ich gehe rein und ich renne raus, und ich spüre den kalten Winter meiner Stirn, unter der meine Schläfen stetig pulsieren im Takte meines Businessplans, bin das Getriebe dieses Wissenswahns. Wo kann ich mich noch weiterbilden? Wo kann ich meine Schulden tilgen? Wo kann ich noch etwas besser werden, nicht mehr meine Existenz gefährden? Wo kann ich des Glückes höchsten Grabes noch erreichen? Und sie schüttelt den Kopf und ich sehe mich erbleichen. Arbeit. Aus. Einfach raus. Dort zum Bus, weil ich einen Genuss, das Summen und Marschieren der Glocken, immer stehen, niemals hocken, sprinten, laufen, rennen, finden, kaufen, flennen, die Zielfahne, die dort vor uns lebt, ja fast erbebt und vom Wind erhebt, ja fast schwebt. Hat uns noch jemand an die Stirn geklebt und so rennen wir, dem Tode verwerflich, unseren eigenen Ansprüchen hinterher, zu ehrlich, um uns zu belügen, um nur weiter den Acker mit unserem Schweiß zu beflügen. Und als die Tagesschau im Bildschirm flimmert, ein Blitzlicht dieser Welt aufschimmert, liege ich bereits und hab die Augen geschlossen. Und leise klimmere ich weiter die Sprossen und ich atme ein, ich atme aus und ich gehe rein und ich renne raus und spüre den kalten Winter meiner Stirn, unter der meine Schläfen stetig pulsieren im Takte meines Businessplans. Ich bin das Getriebe dieses Wissenswahns.